Mein Name ist Dunja und ich bin Tanz- und Theaterschaffende. Ich bin mehrheitlich hier in Bern aufgewachsen, in Lorraine. Lorraine ist ein ehemaliges Arbeiterinnenquartier. Man sagt ja so ein das A-Quartier für Arme, Ausländer und Alternative. Für mich war es mega normal, dass 2/3 oder 3/4 von meiner Klasse daheim unterschiedliche Sprachen reden, unterschiedlich aussehen, unterschiedliche Religionen haben. Und das war so meine Welt. Und erst später habe ich gemerkt, dass das gar nicht so normal ist. Das erste Mal, als ich so gemerkt habe, meine Welt, mein Universum, ist gar nicht allgemein gültig. Es war sicher, als ich Kinder bekam, als ich das erste Mal Leute kennengelernt habe, die ein Haus haben. Für mich war es wie immer normal, dass man einfach in einer Mietwohnung wohnt. Ich bin mit meiner Mutter aufgewachsen, sie ist Schweizerin, mit meinem Papa, er ist Tunesier. Ich weiss nicht genau, was es ist. Vielleicht dadurch, dass ich immer wieder mit unterschiedlichen Welten und Orten in Kontakt kam. Also eben viel in Tunesien war, dort eine sehr enge Beziehung zu meiner Familie. Ich glaube, dass es für mich vor allem so eine Dankbarkeit hat gegeben, um Sachen nicht als gegeben zu sehen. Dass gewisse Sachen, die dort normal sind, zu sagen, hier ist das nicht so, aber auch nicht romantisieren. Also zum Beispiel sagen vielleicht ein Teil von hier, in Tunesien ist doch die Familie so wichtig und dort so eine Nostalgie von einer Familie, die zueinander schaut. Ja, zu einem gewissen Grad ist das so. Wir leben alle in einem Haus. Ich genieße das sehr, wenn ich dort bin, wenn ich einfach so mit der Familie umhängen, mit meiner Tante kochen, mit der Familie Fernsehen schauen, diskutieren. Gleichzeitig bedeutet das konkret für meine Tante auch, hey, sie schaut auf die Mutter von ihrem Mann, der krank ist, auf ihre eigene Mutter. Und das ist einfach eine Erwartung, die in der Familie da ist. Also auf jeder Seite, auch wenn ich dort bin, und dann ist so, die Schweiz ist alles toll und alle haben viel Geld. Auch das in jeder Seite so zu romantisieren, wo ja manchmal etwas Schönes kann sein kann. Auch zu sagen, ja, aber komm mal zu mir. Ich habe nicht ein grosses Zuhause. Wir wohnen mega simpel. Viele Sachen sind teuer. Man hat mega viele Möglichkeiten. Aber das bedeutet auch, dass man sich diese Sachen nicht leisten kann. Innerhalb der migrantischen Community oder irgendwie 2., 3. Generation finde ich es auch wichtig, dass es so eine Generation gibt, die sagt, hey, es ist nicht das Entweder-Oder, ich muss mich nicht entscheiden. Ich bin geprägt von einer Familiengeschichte, von einem Aufwachsen, von unterschiedlichen Einflüssen und das macht mich zu dem, was ich heute bin. Und das finde ich das Wichtige. Also wie so ein Selbstvertrauen, zu sagen, hey, das ist gut. Also das habe ich auch, wenn ich nach Tunesien bin. Ich habe den grössten Wunsch, dass ich dort nicht entdeckt werde als jemand, der eigentlich in der Schweiz mehrheitlich gelebt hat. Das ist zum Beispiel etwas, wo ich finde, redet man weniger darüber. Wie ist es in dem anderen Daheim, dort wo man auch noch Familie hat. Dort erleben nämlich viele eigentlich auch etwas wie, hey, shit, wie kann ich jetzt damit umgehen? Kann ich eigentlich meine Mutter- oder Vatersprache? Wie kann ich mich da daheim fühlen? Aber zu sagen, hey, ja, es ist ja so. Ich habe sehr früh angefangen zu tanzen und dann aber auch immer so das Interesse auch am Theater spielen. Ich glaube, es hat auch etwas damit zu tun, wie so ein Wunsch, sich mit unterschiedlichen Geschichten zu konfrontieren. Und andererseits bin ich immer ein Mensch, der geliebt mit anderen Menschen zusammen sein. Und Theater und Tanz machen ist etwas, was im Kollektiv passiert. Dass man zusammenkommt, zusammen tanzt, zusammen einen Raum irgendwie erhitzt. Und wir haben viel eben so Tanztheater gemacht. Und irgendwie ist das bei mir geblieben. Und von dem her mache ich so eine Art Tanztheater, Physical Theater und brauche verschiedene Disziplinen. Wenn ich das Gefühl habe, etwas muss der Text Ausdruck finden, weil der Text ist etwas, das als erstes einen mentalen Prozess anregt, einen intellektuellen. Dann brauche ich Sprache, ich arbeite sehr gerne mit Sprache. Das, was mich sehr interessiert, ist, dass so das Berndeutsch sehr ähnlich tönt, phonetisch wie der tunesische Dialekt. Sachen wie Habni, Habibi, Habibni, Habmi, Haba, Nhabha, Habla, Habla, Khrabala, Khrusala, Khushala, Nojala, La, Ummana, Ummi, Omi, Mutti, Mut, Me, Hesh, Me, Het, Me, Hesh, Chashmi, Mau, Chashmi, Do, Chashmi, Mau. Ja, oder eben so Sachen wie Sabr. Sabr heisst Geduld. Und Sabr auf Berndeutsch heisst Sabr oder Scheichen. Also ich freue mich, habe Spass
Und Scheichen auf Berndeutsch heisst Scheichen. Also so Parallelen, die eigentlich genau gleich ausgesprochen werden, aber völlig etwas anderes bedeuten zum Teil. Und so Musik und Bewegung, finde ich, ist so etwas, was vielleicht auch einen Teil von uns anspricht, das nicht mit dem Verstand verstanden werden kann. Wo man einfach spüren muss, ja, so ein Embodiment. Für mich ist Theater machen auch immer eine Art, die Welt zu entdecken oder zu hinterfragen. Und nicht nur einen Spiegel herzuheben, sondern auch zu sagen, wir können uns in dieser fiktiven Welt auch ausdenken oder üben, wie wir es könnten haben hier, wie wir könnten zusammenleben oder welche Werte wichtig könnten sein. Das vorletzte Stück, das ich gemacht habe, «Il Echir il Materi», das Thema, das wir dort behandeln, ist Bewegungsfreiheit. Das ist etwas, was mich sehr, sehr beschäftigt. Ich habe einen Schweizer Pass und kann, wenn ich auch immer will, meine Familie besuchen und sie haben einfach nicht die gleiche Möglichkeit. Wer darf sich hier frei bewegen, aus welchem Grund auch immer, sei es, weil man einfach nicht mehr in die Ferien hat, sei es, weil man nicht mehr studieren möchte, weil man nicht mehr anders arbeiten möchte, weil man dort andere Möglichkeiten hat. Abgesehen davon, dass viele Menschen einfach müssen gehen, weil sie dort, wo sie leben, bedroht sind oder wirtschaftlich halt einfach sehr prekär leben. Warum kann ich irgendwie Kleider oder Essen von der ganzen Welt hier bestellen, aber Menschen haben nicht die gleiche Bewegungsfreiheit? Das ist zum Beispiel etwas, was ich auch in diesem Stück versuche zu behandeln. Eine Zeit lang war es vielleicht wichtig, Menschen, die eben migrantische Geschichte haben, die nicht so viel gesehen wurden, wo man einfach auf das Aufmerksamkeit richten musste. Oder sagen, hey, wer sind wir eigentlich hier in der Schweiz? Wer ist repräsentiert im Theater? Wer ist repräsentiert in der Politik? Und das muss verändert werden, weil das einfach nicht unsere Gesellschaft repräsentiert. Lorraine, wie ich es erlebt in meiner Schulzeit, ist nicht wie der Bundesrat aussieht. Gleichzeitig darf es einfach nicht so sein, dass gewisse Leute reduziert sind auf gewisse Geschichten, die sie erzählen sollten. Eine Fluchtgeschichte zum Beispiel muss erzählt werden, aber das passiert dann auch, dass Menschen im Publikum sind und finden, hey, jetzt habe ich etwas Gutes gemacht, jetzt habe ich so jemandem zugelassen. Und dann muss man sich vielleicht als zweiten Schritt fragen, ja, warum erwartet man, dass so jemand seine Geschichte erzählt und sich nackt macht auf einer Bühne und mega vulnerabel ist. Vielleicht müssen wir dort umdenken und sagen, hey, so jemand gehört in die Regie und entscheidet jetzt, was auf der Bühne passiert und muss sich nicht selber auf der Bühne zeigen. So langsam habe ich das Gefühl, es ändert sich etwas, aber es ist immer mit so viel Effort. Einerseits, wer hat die Entscheidung gemacht, aber dass man darüber diskutieren muss, dass gewisse Rollen ja einfach für gewisse Menschen zugänglich sind. Weil nämlich eine schwarze Frau kann die Herrscherin spielen oder wo jemand, der eine physische Behinderung hat, den schönen Prinz kann spielen oder was? Das sind solche Klischee-Geschichten. Dann kann Kunst alles, aber wir sind eben noch nicht dort und wegen dem muss man auf das aufmerksam machen. Ich bin überhaupt nicht die so konkrete Visionen hat, in 10 Jahren bin ich dort und dort und arbeite dort oder wohne dort und so, oder habe Familie oder nicht Familie. Sondern es ist vielmehr so ein Gefühl von der Qualität, die ich in meinem Leben möchte haben. Wie möchte ich ein Arbeitsumfeld haben? Ein Umfeld, das wertschätzend ist, wo man kollaborativ arbeiten kann. Ich hoffe, dass in 10 Jahren die Themen, die wir heute haben, nicht mehr relevant sind, dass sie ausdiskutiert sind und sich umgesetzt haben. Ich glaube, das, was ich hoffe in 10 Jahren, ist, dass es nicht so weitergeht wie jetzt, wo einfach die Angst so viele Mauern und so viele Barrieren aufbaut. Das ist auch innerhalb der Schweiz. Mit diesen Leuten kommt man einfach gar nicht in Kontakt. Und man muss in Kontakt kommen, weil ich das Gefühl habe, wenn man sich kennt, dann baut man schon mega viele Vorurteile ab und man hat mehr Sorge zueinander. Und wenn das in 10 Jahren mehr möglich ist, fände ich das mega. Und dass man sich anderen Themen zuwenden kann. 10 Jahre hoffentlich sehr optimistisch.